So, ich heiße Sie herzlich willkommen in der Immobilie, für die Sie sich interessieren. Ich befinde mich im Dachgeschoss. Wir haben ein Einfamilienhaus auf 523 Quadratmeter Grundstück. Der Garten ist mit Südausrichtung und wir befinden uns hier mit dem Panoramafenster in einem der wunderschönen Räume. Gegenüber von mir der offene Kamin. Der Schornsteinfeger erklärte mir, dass man das auch Lustfeuer nennt. Wir haben noch zwei Dachflächenfenster bzw. hintereinander insgesamt dann 4 mit Plissés, die die Sonne raushalten, und Außenjalousien, die elektrisch funktionieren. Dann auf dieser Etage weiterführend ein WC mit Bidet. Ein Kunststoffdachflächenfenster. Wir haben schon neue Wohnraumtüren eingebaut und das ist das große Schlafzimmer. Also auf dieser Etage dann, wie gesagt, vorne das Panoramafenster und hier das Schlafzimmer mit einem Echtholzfußboden. Wir gehen dann weiter nach unten ins Erdgeschoss. Folgen Sie mir. Da haben wir dann eine offene Treppe. Wir gelangen direkt hier vorne in die Diele, die Hauseingangstür. Dann zur rechten Seite ein weiteres Zimmer, Kinderzimmer oder auch als Büro geeignet. Hier auf dieser Etage ist komplett Fliesenboden. Wir haben dann hier ein Gäste-WC. Und ein neuwertiges Badezimmer mit einer Badewanne, einer Dusche, ebenerdig, Doppelwaschbecken und dem Handtuchwärmer. So, hier gelangen wir dann in das Esszimmer. Hier hatten die Eigentümer einen großen Esstisch stehen. Eine schöne Kommunikation, wenn jemand in der Küche steht und kocht. Aus dem Grund ist auch mal die Küche drin geblieben, damit man mal die Größenverhältnisse sieht. Und hier dann direkt noch ein Hauswirtschaftsraum. Und dann hinter dieser Wand verbirgt sich das Wohnzimmer. Und natürlich haben wir hier eine große Schiebetür, die dann in den Garten führt, auf die Terrasse. Leider ist heute das Wetter nicht so schön, aber der Garten hat hier und die Terrasse Südausrichtung. Wir haben nochmal ein Holzdeck und dann hier eine Überdachung, auch noch mit einem offenen Grill, Grünanlage, und dann geht es dann hinten rundherum zu dem offenen Carport. Dann gehen wir weiter in den Keller, weil das Haus ist komplett unterkellert. So, hier zur rechten Seite haben wir nochmal einen kleinen Flur und einen Nutzraum. Da war vorher so eine kleine Werkstatt drin. Dann haben wir hier den Waschraum mit einer begehbaren Dusche, geeignet, wenn man sich hier noch eine Sauna einbaut. Wir haben hier eine Wärmekabine und dann ein großzügiger Raum hier. Dann wird das Haus mit einer Ölzentralheizung beheizt. Die Heizung ist von der Marke Buderus und wir haben dann Rotex Kunststofftanks, 5 Stück mit je 750 Liter Fassungsvermögen. So, dann einen weiteren Raum, den kann man tatsächlich auch noch wohnraumähnlich nutzen. Wir haben einen neuen Heizkörper, dann schöne Fenster
Da fällt auch noch genug Licht rein. Hier kann man ein Gästebett stellen. Es wurde als Gästezimmer Büro genutzt. Genau, das wäre dann das komplette Hausangebot. Wenn Sie sich dafür interessieren, dann würde ich mich total freuen, wenn Sie eine Live-Besichtigung mit unserem Büro vereinbaren bei Truschel Immobilien in Schafheim.